Kaputt, Rad ab, alles. Rad ab. Was brennt denn unterm Auto? Abgesagt.
Darf ein Pilot die Dumper? Steht wieder. Hafen, Gladen. Gib Schlag. Tolle, gib mir mal Licht. Oh, voll in der Glanze. ob er ganz oben auf dem Fahrer wird. Ja, wir haben die letzten Aufnahmen aus der Vorlage nächste Stück besser. Das ist. Das sieht überhaupt nicht.
Nächste Runde zur Zeit zum Habenstecher. Ja, jetzt hat er es etwas übertrieben.